Matthäus, Kapitel 11, Vers 2, 6. 2 bis 6. Gott heute hat eine schöne, gute, tiefe Botschaft für uns. Amen. Wir werden zuerst in Persisch lesen. Und ich möchte, dass jeder von uns versteht, was der Heilige Geist will uns verkünden. Halleluja. So wir lesen zuerst in Persisch. Lese. وقتی یحیی در زندان خبر معجزه عیسی را شنید، 2 نفر از شاگردان خود را نزد او فرستاد تا او بپرسند وقتی یحیی در زندان خبر معجزه‌های عیسی را شنید، 2 نفر از شاگردان خود را نزد او فرستاد تا از او بپرسند آیا تو همان مسیح موعود هستی یا هنوز باید منتظر آمدن او باشیم. Amen. This is 6. Okay. Hallelujah. 2 bis 6. عیسی در جواب ایشان فرمود نزد یحیی بازگردید و آنچه دیده‌اید و شنیده‌اید برای او بیان کنید. چگونه نابینایان بینا می‌شوند، لنگ‌ها راه می‌روند، جزامی‌ها شفا می‌یابند، ناشنواها شنوا می‌گردند، مرده‌ها زنده می‌شوند و فقرا پیغام نجات بخش خدا را می‌شنوند. سپس به او بگویید خوشا به حال کسانی که به ما شک نکنند. وقتی شاگردان یحیی رفتند، عیسی درباره یحیی با مردم سخن گفت و فرمود آن مرد که برای دیدنش به بیابان یهودیه رفته بودید که بود؟ آیا مردی بود سست چون علف که از هر وزش بادی می‌لرزید؟ آیا مردی بود با لباس‌های گران قیمت؟ کسانی که لباس‌های گران قیمت می‌پوشند در قصرها زندگی می‌کنند نه در بیابان‌ها. آیا رفته بودید پیامبری را ببینید؟ بله به شما میگویم که یحیی از یک پیامبر نیز بزرگتر است. او همان کسی است که کتاب آسمانی درباره‌اش می‌فرماید من رسول خدا را پیش از تو می‌فرستم تا راه را برایت باز کند. Amen. This is it. Amen. Als aber Johannes im Gefängnis von den Werken des Christus hörte, sandte er 2 seiner Jünger und ließ ihm sagen, bist du derjenige, der kommen soll? Oder sollen wir auf einen anderen warten? Und Jesus antwortete und sprach zu ihnen, geht hin und berichtet dem Johannes, was ihr hört und was ihr seht. Halleluja. Blinde werden sehen und Lahme gehen. Aussätzige werden rein und Taube hören. Tote werden auferweckt und Armen wird das Evangelium verkündigt. Und glückselig ist, wer nicht Anstoß nimmt an mir. Halleluja. Bist du derjenige? Bist du derjenige? Sag, bist du derjenige? Bist du derjenige? Bist du derjenige? Bist du derjenige? Halleluja. Heute ist die Frage des Johannes an Jesus. Halleluja. Die Frage des Johannes an Jesus. Bist du derjenige, der kommen soll?
Halleluja. Sehr oft, wir lesen die Bibel manchmal so schnell und es ist wie ein Roman, wir lesen nur eine Sache, wir lesen nur etwas, berührt uns nicht. Halleluja. Vorgestern, ich habe meine Bibel genommen, ich wollte lesen. Martha. Dann habe ich dieses Kapitel gelesen. Dann ich bin auf diese Vers 3 gekommen, da hat mein Herz berührt. Ich habe angefangen, mich zu fragen, was bedeutet dies? Was wollen Johannes hier sagen? Wie können wir diese Frage des Johannes verstehen? Wie können wir diese Frage des Johannes verstehen? Für die Leute, die Bibel komplett gelesen haben, die Martha oder Johannes, Markus, Lukas komplett gelesen haben, können auch sich fragen, warum Johannes fragt diese Frage. Er stellt diese Frage an Jesus. Halleluja. Vielleicht, Immanuel, du hast gelesen, du hast verstehen gleich, was Johannes wollte sagen. Aber ich habe nicht gleich verstanden. Warum Johannes sagt diese Frage, Halleluja. Wie können wir diese Frage des Johannes verstehen? Halleluja. Wer ist Johannes? Halleluja. Derselbe Johannes. Halleluja. Derselbe Johannes, von dem Prophet Jesaja geschrieben hat. Die Stimme eines Rufenden ertönt in der Wüste, bereitet den Weg des Herrn, macht seine Pfade eben. Das heißt, 800 Jahre schon, Prophet Jesaja, eines der großen Propheten der Bibel, hat schon geschrieben, dass Johannes ist die Stimme in der Wüste, die ertönt, bereitet den Weg des Herrn. Halleluja. Ist derselbe Johannes, der berichtet hat. Wenn wir lesen, Matthäus 3, 11, Johannes sagt, ich taufe euch mit Wasser zur Buße. Ich taufe euch mit Wasser zur Buße. Der aber nach mir kommt, ist stärker als ich. Ist stärker als ich, so dass ich nicht würdig bin, ihm die Schuhe zu tragen. Derselbe Johannes, der dies berichtet hat. Halleluja. Er spricht hier von wem? Von wem spricht hier Johannes? Von wem spricht hier Johannes? Spricht von Jesus. Er spricht von Jesus. Beantwortet. Ich spricht von Jesus. Ich taufe euch mit Wasser zur Buße. Aber der aber nach mir kommt, ist stärker als ich, so dass ich nicht würdig bin, ihm die Schuhe zu tragen. Er spricht von Jesus Christus. Halleluja. Amen. Derselbe Johannes. Johannes ist derselbe, der sprach, als Herr Jesus sah. Er hat Jesus gesehen. Er war mit seinen Jungen. Hat gesagt, siehe, das Lamm Gottes, das die Sünde der Welt wegnimmt. Halleluja. Johannes, der hat so gesagt, wenn Herr Jesus gesehen hatte,
Das erste Mal hat Jesus gesehen, hat gesagt, siehe, das Lamm Gottes, das die Sünde der Welt hinwegnimmt. Halleluja. Nach dieser Aussage des Johannes, Halleluja, zwei seiner Jünger haben Jesus nachgefolgt. Wenn wir lesen, haben Jesus nachgefolgt. Ist da Andreas und andere Jünger, Halleluja, Amen. Weil damals, bevor Jesus, Johannes hatte seine Jünger. Andreas war Jünger von Johannes. Johannes hat Jesus gesehen, das ist das Lamm Gottes. Andreas hat Jesus nachgefolgt. Und die Andreas, der ist zu seinem eigenen Bruder Simon Petrus gegangen, hat gesagt, wir haben den Messias gesehen, gefunden. Halleluja. Den Messias, der übersetzt ist Christus. Halleluja. So, nach all dies, was Johannes gesagt hat, Halleluja. Hier in unserem Text, Johannes fragt, bist du derjenige, der kommen soll, oder sollen wir auf einen anderen warten? Halleluja. Ich frage mich, versteht ihr, was ich sage? Versteht, was ich stehe? Halleluja. Weil Johannes ist derjenige, der hat den Weg des Christus vorbereitet. Der Johannes ist derselbe, der Jesus getauft hat. Johannes ist derselbe, der hat berichtet, dass der Sohn Gottes, das Lamm Gottes. Und heute, in unserem Text, Johannes fragt, Johannes sandte seine Jünger zu Jesus und fragt, bist du der Messias? Bist du derjenige, der kommen soll? Oder sollen wir auf einen anderen warten? Normalerweise für jemanden, der richtig versteht die Bibel, nach diesem Bibelvers muss man sich fragen, warum Johannes heute fragt so. Du, von dem Jesaja 800 Jahre früher hat geschrieben, du bist die Stimme in der Wüste, der den Weg des Herrn schon vorbereitet. Du bist derjenige, der Jesus getauft hat. Du bist derjenige, der hat überzeugt, dass du bist. Jesus ist das Lamm Gottes. Warum Johannes heute fragt diese Frage? Halleluja. Amen. Und die Antwort dieser Frage ist sehr wichtig für unser Leben als Christ, für unser Verständnis der Bibel. Halleluja. Amen. Weil dies ist der Grund der Tod des Christus am Kreuz Golgatha. Warum die Pharisäer? Warum die Sadduzäer? Warum die Juden? Warum alle waren gegen Jesus am ersten 100 Jahr? Jesus konnte nicht in Jerusalem kommen ohne Steinigung. Halleluja. Das ist der Grund, den Tod Jesus heute, ich sage euch. Halleluja. Amen. Ist der Grund. Die Antwort ist das. Halleluja. Johannes, der Täufer, hatte Christus als den einen vorgestellt, der Flamme des Gerichts bringen und die Sprühe mit unauslöschlichem Feuer verbrennen würde. Halleluja. Dies, wenn wir lesen Matthäus 3, 12, wir können sehen.
Johannes hat sich vorgestellt, dass Jesus ist gekommen mit Feuer, ist gekommen für Gericht. Halleluja. Warum? Warum? In die Geschichte von Israel ist das, alle Könige, die sind gekommen nach Saul. Erster König von Israel war Saul. Amen. Zweite war David. Amen. Dritte war Solomon. Halleluja. Amen. Saul hat regiert von 1050 bis 1010 Minuten. Amen. David hat regiert von 1010 bis 970 bevor Jesus. Amen. Und von 970 bis 931 Solomon hat regiert. Dann nach Solomon die Einheit von Israel war gebrochen. Das Land war geteilt in zwei. Norden mit die 10 Stämme. Amen. Und Süden, Norden 10 Stämme, was wir nennen Ephraim oder Samaria. Amen. Ihre Hauptstadt Samaria. Halleluja. Amen. Und Süden mit 2 Stämme, Benjamin und Judah. Amen. Und nach dieser was wir nennen Trennung, 19 Könige haben im Norden regiert. Halleluja. Nur eins war gut. Von Jerobeam oder Jeroboam, Halleluja, Amen, im Norden. Und im Süden hier 20 Könige haben regiert, nur 8 waren gut. Halleluja. So das heißt, die Könige haben versagt. Die Könige in Israel haben versagt. Das Volk Israel wartete auf einen Messias, einen König, der wird kommen regieren. Halleluja. Alle warteten auf diesen König des Juden. Halleluja. Des Messias. Sie warteten auf diesen König. Und dieser König muss kommen und regieren. Und Johannes, Gott hat Johannes gesandt, um den Weg des Königs Israel, des Messias zu vorbereiten. Ist das Johannes hat gemacht. Jesus ist gekommen, Johannes ist in Gefängnis erhört, dass Jesus ist in Galiläa, in Kapernaum, im Dorf von Petrus. Dort übte Heilung und Befreiung. Halleluja. Amen. Kapernaum weit entfernt, fern von Jerusalem, der Stadt des Königs. Johannes hatte sich vorgestellt, dass der König Israel normalerweise muss kommen, regieren in Jerusalem, die Stadt des Königs. Halleluja. Und in seiner Prison, in seinem Gefängnis, hört Johannes Jesus Christus an der Stelle regieren hier. Sie haben gedacht, dass wir Juden, wir haben so gelitten an Schwierigkeiten, an böser König. Heute, es ist ein römischer König, der da ist. Herodes ist nicht unser König. Halleluja. Du bist gekommen, sie warteten, dass Jesus, wie sagt man, vertreibt oder nimmt weg Herodes und dann nimmt den Thron.
den Thron des Königs. Halleluja. Sie wartete auf dies. Wer kann die römische Königreich wegmachen, rausschmeißen, sodass der König Israel wird regieren. Halleluja. Und ich bin in Prison, ich bin Johannes, ich höre, dass der König Israel, der Messias Israel, ist nicht in Jerusalem regieren, er ist in Kapernaum, in Galiläa, macht Wunder dort, heilt die Leute, befreit die Leute, erweckt die Leute. Halleluja. Johannes hat nicht verstanden. Er fragt, bist du derjenige, der kommen soll? Oder sollen wir auf einen anderen warten? Versteht Leute? Versteht ihr Leute, was ich sage? Johannes fragt, bist du derjenige, der kommen soll? Oder sollen wir warten? Weil ich sehe nicht das Gericht. Du machst etwas anderes. So, die Wendung der Ereignisse verwirrt Johannes hier. Er war verhaftet worden und Christus übte in Galiläa, fern von Jerusalem, der Stadt des Königs, nicht Gericht, sondern heilte die Menschen. Johannes fragte sich, ob er die Agenda des Herrn verstanden hatte. Johannes fragt sich, habe ich richtig die Timing von Gott verstanden? Die Agenda von Gott verstanden? Weil ich musste den Weg des Königs Israel, des Christus vorbereiten. Und dies habe ich gemacht. Ich habe den König getauft. Oder ich habe falsch gemacht. Habe ich nicht verstanden? Habe ich die Agenda des Herrn verstanden oder missverstanden? Halleluja. Deswegen, Johannes fragt diese Frage. Sehr wichtig. Halleluja. Dies, was ich erkläre euch heute, ist der Grund. Jesus war nicht akzeptiert von Juden. Mehrere warteten auf einen Warrior, einen König, der will kommen und kämpfen gegen römische Königreich. Vertreiben Herodes, Halleluja, und regieren, Halleluja. Amen. Jesus hat etwas anderes gemacht. Halleluja. Amen. So, wenn wir lesen, Matthäus 13, ist der Johannes nach der Taufe von Jesus, Johannes sagt dies über Jesus. Er sagte, er hat die Wurfelschaufel in seiner Hand und will seine Käse gründlich reinigen und seinen Weißen in die Scheune sammeln. Die Spreu aber will er verbrennen mit unauslöschlichem Feuer. Das ist Gericht für die Leute, die nicht gut sind in Israel, in Judengesellschaft, in jüdischer Gesellschaft, weil, als ich habe gesagt, alle Könige haben, wie sagt man, versagt. Halleluja. So Johannes, Jesus, nach dieser Frage des Johannes, Jesus muss antworten. Halleluja. Amen. Meine neue, du, verstehst, was ich sage ein bisschen? Versteht? Ja, ein bisschen, ja. Ein bisschen versteht? Okay. Adaman, versteht? Amen.
So, Jesus hier gibt die Antwort zu der Frage des Johannes. Halleluja. Amen. Jesus sagt, von Vers 4 bis Vers 6, das ist die Antwort von Jesus. Lesen wir zusammen diese Antwort. Jesus sagt, und Jesus antwortete und sprach zu ihnen, geh zu Johannes und berichtet dem Johannes, was ihr hört und was ihr seht. Was ihr hört und was ihr seht. Was ist was heute der Wunsch meines Herzens? Das ist das volle Evangelium. Jesus hat nicht gesagt zu dieser Junge, geh und sag Johannes, dass es ist geschrieben von Jesaja, dass ich bin der Messias, dass es ist geschrieben hier, dass ich bin der Messias. Oh, geh zu ihm und sagt ihm, was ihr hört. Amen. Hat nicht gesagt nur, geh und sagt ihm, was ihr hört. Was ihr hört, das Wort, und was ihr seht, das tun. Das volle Evangelium. Heute, das ist die Vision des Bethanien. Ich bin nicht ein Pastor, der kommt und redet gut, redet schön. Die sollten sie hören, aber sie sehen nicht. Jesus hat nicht nur geredet. Er sagt zu Johannes, zu die Jünger, berichtet zu Johannes, was ihr hört und was ihr seht. Halleluja. Was ihr hört und was ihr seht. Das ist das volle Evangelium. Es gibt verschiedene Kirchen hier. Überall die ganze Welt. In Fürth auch gibt verschiedene Kirchen. Aber am meisten die Kirche, was sie geben uns, was sie nicht schlafen, was sie geben uns, ist das Evangelium. Halleluja. Das Evangelium ist eine Botschaft, eine Nachricht. Halleluja. Amen. Wenn du kannst lesen, du kannst interpretieren, du kannst also predigen. Halleluja. Amen. Aber alles ist nicht predigen. Predigen ist nicht alles. Jesus hat nicht nur gepredigt, hat gemacht. Das ist die Mission, Jesus gibt uns heute. Nicht nur predigen, nicht nur reden gut, aber tun. Hat gesagt, Blinde werden sehen. Die Leute, sie werden sehen. Halleluja. Amen. Die Lämme gehen. Amen. Die Aussätzigen werden rein. Die Taube, die Leute, die hören nicht. Sie hören. Die Leute, die können nicht sprechen, wie sagt man, dumm. Stumm. Sie reden. Halleluja. Amen. Amen. Die Toten werden auferweckt. Und den Armen wird das Evangelium verkündigt. Halleluja. Halleluja. Amen. Vorgestern war mit eine Frau, hat gesagt, ich war beim Singen ein Lied, so, Augustin, vorgestern, sie sagte, ich war auch in der Kirche. Also sie geht nicht sehr oft, sie sagt, sie ist Christ, aber sie geht dann. Sie sagt, ich war in der Kirche, weil bei uns es gab ein Unglück, ja. 5 Junge
Pareil, in Auto, avec le Unglück gehabt. Das war alle in einem Koma. So, Augustin sagt, das erste Mal, ich war in die Gemeinde, in die Kirche. Wir waren dort. Das ist das erste Mal, ich habe gesehen, die Kirche war komplett voll. Viele Leute. Dann der Pfarrer hat wirklich gut geredet, eine gute Botschaft gegeben. Dann wir haben Kerzen gezündet. Okay, sie haben gesagt, es war schön. Sie freuen sich, weil es war schön. Der Pfarrer hat gut geredet. Dann sie haben Kerzen gezündet, angezündet. Halleluja. So, es war sehr schön. Es war eine schöne Zeremonie. Das sie hat gesagt. Dann habe ich gehört, zugehört. Dann habe ich nichts gesagt. Weil für mich, dass die Leute, sie betrügen sich. Das ist eine Situation. Und doch die Leute, sie gehen in die Kirche. Das ist das erste Mal, sie sehen die Kirche so voll. Die haben nichts zu tun mit Gott. Weil heute es gibt eine Unglück. Alle gehen in diese Kirche. Nicht Kerzen anzuzünden. Und der Pfarrer kommt und redet schön zu hören. An seiner Stelle, Jesus wäre da. Er will nicht so machen. Er will nicht gehen und Kerzen zünden. Wo liegt jetzt die jungen Leute, die sicher Unglück gehabt haben? Wo sind sie? In welchem Krankenhaus? Ich gehe dort bitte, ich will meine Hände auf sie legen, dass Gott bringt Leben in ihre Körper. Halleluja. Das ist das volle Evangelium. Aber für sie, es war sehr schön. Man hat niemals gehört, dass seine Kenntnisse stoppt da. Die Stufe oder die Niveau ihrer Kenntnisse ist da. Wir in der Gemeinde, Pfarrer redet gut, wir hören gute Rede, Botschaft, wir sünden Kerze, dann wir gehen heim. Fertig. Oh, die Lösung, wo ist das? Geh zu beten für diese Jungen. Mein Gott macht Wunder, dass in diesem Koma sie können auferwecken. Amen. Das ist das volle Evangelium Jesus. Amen. So, Jesus sagt hier, die Arme wird das Evangelium verkündigt. Und glückselig ist, wer nicht Anstoß nimmt an mir. Heute ist was ich gar sage. Glückselig ist, wer nicht Anstoß nimmt an mir. Halleluja. Wir haben eine Vision. Wir haben eine große Vision. Für Fürth, für Franken, für Bayern, für Deutschland und für die ganze Welt. Die Leute leiden an Schwierigkeit, an Krankheit, an alle Probleme. Satan arbeitet. Der Teufel arbeitet viel. Wir brauchen die Macht Gottes. Wir brauchen die Kraft Gottes. Sodass wir können richtig Gott dienen. Es wie wir wollen machen hier. Halleluja. Die Leute sind in Gemeinde nur gute Nachrichten zu hören, aber nicht zu sehen. Halleluja. Jesus hat gesagt, berichte zu Johannes, was ihr hört und was ihr seht. Ihr sagt hier, wir wollen sehen. Ich will sehen. Willst du auch sehen? Willst du auch sehen? Amen. Wir müssen informiert sein über dies. Weil wenn du weißt nicht, dass dies ist möglich, du kannst nicht haben. Halleluja. Amen.
So, dann Jesus sagt zu Johannes, zu seinen Jüngern, was sie sollen zu Johannes berichten, Halleluja. Und dann Jesus selber berichtet über Johannes, Halleluja. Johannes der Täufer, größer als die Propheten. Wir lesen Vers 11. Vers 11, Vers 10. Vers 11, Vers 10. Ja, Vers 11, Vers 10. Matthäus 3. Kapitel 11, Vers 10, Vers 11. Matthäus kapitel 11 vers 10 vers 11. او همون کسی است که کتاب آسمانی درباره‌اش می‌فرماید من رسول خود را پیش از تو می‌فرستم تا راه را برایت باز کنم. آمین. Amen. So Johannes, was sagt Jesus selbst von Johannes? Setz dich. Gefilmt, setz dich. So, sagt denn, diese ist es, von dem geschrieben steht, siehe, ich sende meinen Boten vor deinem Angesicht her, der deinen Weg vor dir bereiten soll. Amen. Jesus, der Rede von Johannes, Halleluja. Er sagt, wahrlich, ich sage euch, unter denen, die von Frauen geboren sind, ist keiner größere aufgetreten als Johannes der Täufer. Halleluja. Amen. Versteht? Unter denen, wahrlich, sage euch, unter denen, die von Frauen geboren sind, ist keine größere als Johannes der Täufer. Halleluja. Amen. Johannes der Täufer war größer als die Propheten des Alten Testaments. Kennen Sie dies? Halleluja. Johannes der Täufer war größer als die Propheten des Alten Testaments, weil er das, was sie lediglich vorausgesagt hatten, mit eigenen Augen gesehen hatte und an der Erfüllung sogar beteiligt war. Erfüllung, das Kommen Messias Beteiligung war. Er hat das Messias getauft, er hat das Messias gesehen, er hat seine Jünger Andreas gegeben, er war beteiligt. Halleluja. Amen. So Johannes war größer als Elia, als Elijah, als Jeremia, als Ezekiel. Halleluja. Was Jesus hier sagt. Aber wichtig noch, zweiter Teil dieser Vers, wie Jesus sagt. Jesus sagt, doch der Kleinste im Reich der Himmel ist größer als er. Was bedeutet das? Der Kleinste im Reich der Himmel. Martha ist Jude und seine Gospel, sein Evangelium geht zuerst zu den Juden.
Deswegen, jedes Mal schreibt das Reich der Himmel. Das ist das Reich Gottes. Er wollte nicht als Jude, er wollte nicht der Name des Herrn, der Name Gottes umsonst benutzt. Deswegen jedes Mal, er will sagen, Gott, er schreibt Himmel, das Reich Gottes, er schreibt das Reich der Himmel, ist gleich. Und wer ist der Kleinste im Reich Gottes? Wer sind die Bewohner, die Einwohner von Reich Gottes heute? Es ist uns, Halleluja. Wir sind im Reich Gottes. Und Jesus sagt, dass alle Gläubigen, Halleluja, nach Golgotha sind noch größer. Wir sind größer als Johannes, was Jesus sagt. Du bist größer als Johannes, wenn du in der Gemeinde nicht schläfst. Halleluja. Aber wenn du schläfst, du bist nicht größer als Johannes. Amen. Aber weil Johannes nicht schläft, bist du in der Gemeinde. Halleluja. Amen. Wir alle Gläubigen nach Golgotha sind noch größer, weil sie am vollen Verständnis und der Erfüllung dessen teilhaben, was Johannes bloß schattenhaft voraussah, das tatsächliche Erlösung wird Christi. Das ist sehr tief, das ist sehr gut, das ist sehr schön. Ich weiß nicht, du verstehst. Du verstehst. Ich weiß nicht, du verstehst. Weißt du, was ich sage? Es ist so tief, sehr gut. Johannes war im Gefängnis. Amen. Er ist gestorben, bevor die Erlösungswerk Christi. Johannes ist gestorben, bevor die Erlösung, bevor Golgotha. Und nach Golgotha, wir sind Kinder von nach Golgotha. Halleluja. So, wir haben die Erlösungswerk Christi dabei in uns, mit uns. Halleluja. Deswegen heute, wir beten, die Toten sind auferweckt. Halleluja. Deswegen wir beten, die Kranken sind geheilt. Deswegen wir beten, alle Krankheiten, HIV, Diabetes, Tumor, Tantapion, alles geheilt. Warum? Weil wir sind nach Golgotha. Wir sind nach Golgotha. Johannes hat nicht diese Chance gehabt. Halleluja. Und Jesus selber hat gesagt, in Johannes 4,12, wer an mich glaubt, wird auch die Werke tun, die ich tue. Halleluja. Und wird auch bessere, größere tun, weil ich gehe zu meinem Vater. Er ist zu seinem Vater gegangen, sodass heute wir können größere Werke tun als damals. Halleluja. Aber wenn wir kennen nicht alle diese Realität, diese Realität der Bibel, wir nehmen nicht dies an für uns. Wir haben keinen Glauben, wir sind da, wir können nichts haben. Dann wir sind niedriger, wir sind klein als Johannes. Sonst Jesus sagt, wir sind größer als Johannes. Halleluja. Wir sind größer als Johannes. Amen. Heute, was ist die Worte, ich wollte euch sagen. Amen. Wir haben noch ich mache schnell diese Vers, ich wollte zumachen, stopp, aber ich mache diese Bibelverse auch für euch. Es ist sehr schön. Dieser Vers 12 sagt, Halleluja, das 12, Vers 12 in diesem gleichen Kapitel. Die Bibel sagt, aber von den Tagen Johannes des Täufers
an bis jetzt leidet das Reich der Himmel Gewalt. Und die, welche Gewalt anwenden, reißen es an sich. Halleluja. Amen. Wie verstehen wir diese Bibelvers 12? Halleluja. Wie schwer es ist, ins Reich Gottes einzugehen. Halleluja. Amen. Einzugehen. Aber von den Tagen Johannes des Täufers an bis jetzt leidet das Reich der Himmel Gewalt. Und die, welche Gewalt anwenden, reißen es an sich. Halleluja. Amen. Johannes, seine Geschichte hat angefangen mit Reaktionen, mit Gewalt. Halleluja. Amen. Er hat seine Landmänner, seine Kompatrioten, seine Landmänner genommen, angerufen und hat sie getauft, um den Weg des Herrn zu verbreiten. Halleluja. Damals Taufe, diese Reinigung, die Juden, sie machen dies für die Toten. Wenn jemand ist gestorben, sie tun ihm Wasser, sie reinigen ihn bevor Friedhof. Halleluja. Seine Landmänner haben gesagt, was macht Johannes? So, am Anfang seiner Wirkensshow erweckte Johannes Reaktionen. Und hat diese Reaktionen, wir haben gesehen mit Herodes, der nachdem er bereits verhaftet worden war, fiel Johannes schließlich die Brutalität des Herodes zum Opfer. Halleluja. Aber man kann die Bedeutung dieser Bibelvers an andere Worte sagen. Halleluja. Weil man kann nicht mit menschlicher Gewalt, mit menschlicher Kraft, mit menschlicher Gewalt, die das Reich Gottes erhalten. Halleluja. Amen. So, wir kennen diese Bibelvers in diese andere Wort so übersetzen. Das Reich drängt unaufhaltsam voran. Und nur die unaufhaltsamen dringen hinein. Halleluja. Amen. Amen. So, niemals kann jemand durch menschliche Gewalt unterworfen das Reich Gottes. Halleluja. Amen. So, da ist der Bibelvers. Manchmal gibt es so viele Interpretationen über diese Bibelvers. Es ist wie schwer es ist, ins Reich Gottes einzugehen. Halleluja. Amen. Aber die Bibel sagt auch, du bist nicht warm, du bist nicht kalt, du bist lauwarm, ich will dich, wegspucken. Amen. So, was bedeutet das? Wenn wir sind Christ, wir müssen alle unsere Herz, unser Leben an Christ geben. Wir müssen alles machen mit unserem Herz. Wir müssen warm sein, nicht kalt sein. Wir müssen warm sein, Halleluja. Wenn ich Junge war, wenn ich sage, ich liebe dich, wenn ein junger Mann trifft eine junge Frau, er ist warm, er will immer gehen, bis er kriegt bekommt was er will. Aber du sagst, du liebst Jesus, aber du bist so kalt. in die Gemeinde. Halleluja. Amen. Heute, das ist die Botschaft für uns. Ich glaube, dass ihr etwas in diese Botschaft verstanden haben. Halleluja. Amen. Wir stehen auf, wir beten. Okay.
Amen. Okay.